Dass sich Promis in ihre Leibwächter verlieben, gibt es nicht nur im Film. Schon Heidi Klum hat nach der Scheidung von Ex-Mann Seal mit ihrem Bodyguard Martin Christen angebandelt. Und auch Schmuckdesignerin Jette Joop hat sich in ihren Personenschützer verliebt. Alexander Kinsler ist heute der Mann an ihrer Seite. Auch zum deutschen Filmball erscheint Jette Joop in Begleitung des 38-Jährigen. Auf dem roten Teppich strahlen die beiden glücklich in die Kameras und posieren Arm in Arm. Auch auf der Tanzfläche können sie nicht die Finger voneinander lassen und küssen sich innig. Dass zahlreiche Fotografen anwesend sind, scheint die zwei nicht zu stören. Wie verliebt sie sind, kann ruhig jeder sehen. Nach der Trennung von Unternehmer Stefan Schwarz macht die Tochter von Designer Wolfgang Joop 2018 ihre Liebe zu dem Personenschützer öffentlich und schwebt offenbar nach wie vor auf Wolke 7.